Die erste Meditation ist die Meditation am Lagerfeuer. Mach's dir bequem. Entspann dich. Atme tief und ruhig durch deine Nase ein und aus. Und lass den Atem durch deinen ganzen Körper fließen. Fühle, wie du dich mehr und mehr entspannst und dein ganzer Körper entspannt und schwer in die Unterlage einsinkt. Deine Augen sind geschlossen. Und du genießt die Ruhe, die Zeit, die du jetzt für dich hast und die Entspannung, die sich mehr und mehr in deinem Körper ausbreitet. Atme ruhig und tief und komm ganz an deinen Platz und in deiner Entspannung an. Stell dir nun vor, du bist in der Natur an einem schönen Weg am Waldrand unterwegs. Du genießt die Umgebung, die Gerüche und Geräusche um dich herum. Beobachte, was du alles wahrnehmen kannst. Schau dich um, lass dir Zeit und genieße die Umgebung. Geh nun am Waldrand entlang. Du entdeckst einen breiten Weg, der in den Wald führt. Du gehst diesen Weg entlang. Du nimmst die Veränderung der Umgebung wahr. Die Geräusche und Gerüche haben sich verändert. Am Ende des Weges siehst du einen hellen Schein, ein Licht. Du gehst diesen Waldweg und gehst dem Licht entgegen. Je näher du kommst, umso heller wird der Schein. Du erkennst am Ende des Weges eine Lichtung und darauf brennt ein Lagerfeuer. Rund um das Lagerfeuer
sind in einem sicheren Abstand ein paar große Steine. Du fühlst dich von diesem Platz magisch angezogen. Suche dir einen Stein aus und setz dich darauf nieder. Du siehst dich kannst aber niemanden entdecken. Und so sitzt du am Lagerfeuer und siehst in die Flammen. Du fühlst dich hier sicher, geborgen und gewärmt. Nimm diese Gefühle der Geborgenheit und Wärme bewusst wahr und genieße sie. Du lässt die Flammen auf dich wirken. Du atmest tief und ruhig weiter und genießt. Du fühlst die wärmende und lodernde Energie des Feuers. Nimm nun wahr und fühle, wie sich diese Energie um dich herum ausbreitet und dich umgibt. Fühle, wie sich diese Energie auch in dir ausbreitet. Lass dich ganz von dieser wärmenden und lodernden Energie durchfluten und genieße es. Du sitzt hier am Lagerfeuer und fühlst dich gewärmt, geborgen und sicher. Und so betrachtest du auch die Flammen in dir. Lass deinen Blick ganz in die Flammen vor dir einsinken. Und nimm auch die Flammen in dir wahr. Es sind die Flammen deines inneren Feuers, deines Lebensfeuers. Atme tief und ruhig in deine Brust und beobachte die Flammen in dir. Lass dich ganz auf deine Lebensflammen ein.
Vielleicht will sich etwas durch deine Flammen in dir zeigen. Beobachte und nimm wahr. Alles darf sein. Alles, das jetzt in dir lodert, darf sich zeigen. Beobachte und lass es zu, denn dein inneres Feuer weiß unendlich viel. Es kennt alles, was dir vielleicht noch nicht bewusst ist. Vielleicht erkennst du etwas über dich selbst. Vielleicht zeigt sich eine Lösung für eine konkrete Situation. Vielleicht zeigt sich etwas, das du jetzt noch nicht verstehst. Vertraue deinem inneren Feuer. Lass es lodern. Lass alles zu, was sich dir jetzt zeigen will. Atme ruhig und tief. Vertraue und lass alles zu. Lass auch alles verbrennen, was du jetzt loslassen willst, weil es dich hindert. Du kannst alles deinem inneren Feuer übergeben. Lass es verbrennen und mach dich frei. Du nimmst nun wieder wahr, dass du am Lagerfeuer sitzt. Fühle wieder die Energie des Feuers. Du bist durchflutet von dieser Energie und du spürst das Lebensfeuer in dir. Genieße diese Kraft und Stärke in dir.
Sei dir bewusst, dieses Lebensfeuer brennt in dir. Auch wenn du es nicht immer bewusst wahrnimmst. Lass es weiter in dir brennen und lodern und vertraue deinem Lebensfeuer. Es möchte dich stärken, dich wärmen und dich auf deinem Lebensweg begleiten. Lebe dein Lebensfeuer. Fühle die Flammen in dir und vertraue darauf. Genieße nun noch für einige Augenblicke diese wunderbare Energie deines Lebensfeuers. Nimm nun wieder bewusst deinen Atem wahr. Atme ruhig und tief durch deine Nase ein und aus. Fühle die Unterlage. Und die Energie in deinem Körper. Öffne nun langsam deine Augen und sei wieder ganz da.